Die Nightpage Media präsentiert Lach- und Sachgeschichten mit der halben Bierkiste. Franz Zehnbier liest aus seinen Kolumnen. Meine Damen und Herren, ich befinde mich hier angespült kurz vor einer der gefährlichsten Stromschnellen des Dünser Baches. Und was muss ich den Nachrichten entnehmen? Es ist die Rede von einer City-Maut für Schlauchboote. Wenn man das hört oder als Schlagzeile in der Zeitung liest, denkt man zunächst sicher erstmal an unsere niederländischen Nachbarn und ihre Grachten oder an die Kanäle von Venedig. Doch weit gefehlt, der Peter Lustig von der Sendung mit der Maut aus Bayern denkt gerade darüber nach, wie man den flutgeplagten Gebieten in unserem Lande wirtschaftlich auf die Beine helfen kann. Jetzt, wo den Kommunen die ganzen Einnahmen aus den Parkscheinautomaten und Geschwindigkeitskontrollen durch die Flut fehlt, muss man sich was anderes einfallen lassen, um den Bürger zur Kasse zu bitten. Denn viele Bürger, die mit Recht nicht an den von der Politik versprochenen Hochwasserschutz glaubten, hätten mittlerweile ein eigenes Schlauchboot im Keller. Aus diesem Grunde sei die Politik gezwungen zu handeln und man müsse eine Schlauchbootsteuer und eine City-Maut für Schlauchboote einführen, damit den Kommunen auch ausreichende Mittel für den Wiederaufbau der Verwaltung zur Verfügung stünden. Währenddessen steht dem Bürger das Wasser bis zum Hals, weil die Politik dafür gesorgt hat, dass der Hochwasserschutz auf die lange Bank geschoben wurde. So wie jetzt das Wasser durch die Gemeinden und Städte floss, floss stattdessen das Geld in flugunfähige Drohnen, die nicht einmal in der Lage sind, Geldsäcke oder Sandsäcke zur Stabilisierung der Deiche abzuwerfen. Die Politik hat wieder einmal sprichwörtlich Milliarden an Steuergeldern in den Fluten versenkt. Aber egal, der Bürger baut dann alles wieder auf, bevor die nächste Flut kommt und bevor auch nur mit dem Hochwasserschutz begonnen wurde. Die Versicherungen lassen den Bürger auch im Regen stehen mit ihren Kosten, weil sie sonst um den Gewinn gebracht würden. Und schon geht alles von Neuem los. Der Bürger steht im Regen und es kommt die nächste Flut. Statt Hochwasserschutz kommt nur die City-Maut für Schlauchboote und die Schlauchbootsteuer. Aber auch den betroffenen Bürger lernen es nicht. Würden sie nicht nach jeder Flut wieder alles in den Aufbau von ihren Eigenheimen investieren, sondern in Hausboote und in einen entsprechenden Anleger dafür, dann könnten sie der nächsten Flut gelassener entgegenschauen. Da bin ich mir sicher. Aber so etwas ist doch unvorstellbar. Wir sind schließlich in Deutschland und nicht in den Niederlanden. Ein Deutscher braucht sein trautes Heim. So war, so wird es immer sein. Und nach der Flut ist vor der Flut. Ich nehme zum Abschied meinen Hut und freue mich auf das nächste Mal. Da habe ich die Geschichte hier schon fertig drin, in dem Regal. Mit einer Flasche Bier in meinem Schlauchboot sitzend, treibe ich dem Sommer entgegen und verbleibe herzlichst. Bis zum nächsten Mal, euer Franz Zehnbier. Sie hörten eine Kolumne von Franz Zehnbier, eine Produktion der Nightpage Media.